Ich finde es einfach faszinierend, weil man ja nicht wirklich erklären kann, wie es kommt. Und das ist einfach so ein Moment, wo man jetzt, sagen wir mal, mit einem, was man sich nicht erklären kann, in der heutigen Zeit, wo man alles erklären muss, wo man mit an die Grenzen kommt, mit dem Erklärmodell von der heutigen Zeit. Und das finde ich spannend.